Hunde, Kunde Ein Gedicht von Rainer Rinkes Auf der ganzen Welt gibt's Hunde, schlanke gibt's und Hunde. Franke und Gesunde Bäller und Beißer Lauter und leiser Wilde und dressierte Geile und kastrierte Haus und Hof Wach und Schoß Flug und See Prairie und Schnee Nein, Schlittenhunde, das war's jetzt mit dem Hunde. Wach und Schoß ARD Text im Auftrag des ZDF, 2020